Liebe Freunde, manchmal knirscht es und quietscht es. Zum Beispiel hier auf dem Fußboden unserer Kirche in St. Aposteln. Und das ist ein wunderbarer Bau, aber wenn wir miteinander Liturgie feiern, dann macht das einen Höllenlärm. Hier sind verschiedene Schichten von unterschiedlichen Materialien nach und nach in den Jahren aufgebracht worden und es quietscht mit jedem Schritt im Altarraum. Und da haben wir gedacht, da müssen wir ran, da müssen wir mal kleinere Frühjahrsputz-Säuberungsaktionen machen. Und ich dachte mir, das ist ein schönes Bild für unser Dasein. Manchmal quietscht es und viele Schichten überlagern sich von Dingen, ja, die irgendwie dreckig geworden sind. Und dann hinzugehen und aufzupolieren, zu putzen, sich miteinander vielleicht sogar hinzustellen und alles wieder auf Hochglanz zu bringen, das ist eine wunderbare Sache. Wir spüren jetzt schon die Schönheit und den Glanz dessen, was da kommen wird. Sogar das Aufräumen macht Spaß, vielleicht auch im Leben. In diesem Sinne wünsche ich einen frohen und gesegneten ersten Fastensonntag. Fröhliches Fasten!